Na toll, mein Zug fällt aus. Ja, und das tut uns eigentlich leid. Denn unser Job als Eisenbahnerin und Eisenbahner, Busfahrerin und Busfahrer ist Fahrgäste sicher, und zwar jeden Tag, von A nach B zu bringen. Egal ob Pendler oder Schülerinnen und Schüler. Heute ist ein Tag, wo wir streiken müssen. Denn der Arbeitgeber ist nicht bereit, endlich auch für unsere Tätigkeiten angemessenen Lohn zu bezahlen.